2021 Marathon-Debüt. Hier ist noch der da lagen ja nur 30 Sekunden zwischen der führenden Avi Faser und Magdalena Maschei nach der letzten Einblendung zu dem Haken den sehen konnten, aber hier kommt schon der nächste Platzierte. Der Viertplatzierte im Richtung Ziel, und den nehmen wir natürlich auch mit ihrem Applaus in Empfang hier in der Festhalle, meine Damen und Herren. Ich komme gerne mit Teil bei Kilometer 40 Millionen habe ich Faser auf. Derzeit in Führung, da haben wir jetzt die Zeit. In der Zwischenzeit heißen wir den nächsten hier auf dem roten Teppich in der Frankfurter Festhalle willkommen. Congratulations and warm welcome to Der macht hier wirklich gute Arbeit. Führt sie hier in Richtung Ziel. Im ersten Marathon, dann waren wir ja von der Hand, am Marathon des Landes.
auf eine 2:17er Zeit. Liebe